Herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Lasst uns lesen. Wir machen weiter mit den deutschen Kulturbildern. Wir haben aufgehört beim die Zeit des großen Kurfürsten, also Preußen langsam erwacht ist. Und wir machen weiter mit dem Bild 103, Lustgarten. In der Gartenkunst des 17. Jahrhunderts kündigt sich schon die folgende französische Mode an. Hohe, beschnittene Taurushecken säumen die Wege. Laubengänge in Arkadenform als Fortsetzung der plastischen Schlossbalustrade umschließen Wasserkünste und Springbrunnen. Zwischen den Wegen breiten sich abgezirkelte Rasenflächen aus. Kurz, die Steifheit des Auftretens spiegelt sich im Gartenbau wider. Bild 104. Bücherfreunde. Die Bücherliebhaberei ist so alt wie die Geschichte des Buches selbst. Der wahre Bücherfreund, Bibliophil, geht vom Gehalt des Buches aus, legt aber wie jeder Sammler auch Wert auf Besonderheiten wie Erstausgaben von Schriftstellern, frühe Drucke einer bestimmten Presse oder wertvollen Einband. So verbindet sich Wissensdrang mit der Freude am Schönen und Seltenen zu bleibenden geistigen Wert. Ich zu meinem Teil mag ja Bücher, die so einen goldenen Beschlag haben außen. Also nicht der Beschlag, nicht der Rücken, sondern wenn die Seiten so golden sind am Rand. Sieht toll aus. Bild 105. Kavalierstour. Zur vervollständigen Bildung studierender junger Herren gehörte früher die Kavalierstour, das Reisen in fremde Universitäten, meist in Begleitung des Hofmeisters. Zweck dieser Reisen, oft ins Ausland, war neben wissenschaftlicher Bildung Welt- und Menschenkenntnisse zu erwerben und fremde Sitten aus eigener Anschauung kennenzulernen. Vorläufer des internationalen Studentenaustausches. Bild 106. Kartoffeleinführung. Wir können uns kaum vorstellen, dass so ein wichtiges Volksnahrungsmittel wie die Kartoffel, an der Küste von Peru heimisch, seit ihrem ersten Auftauchen in Europa noch über 2 Jahrhunderte brauchte, ehe sie allgemeine Verbreitung fand. In der Mark pflanzte und erntete die Kurfürstin Luise Henriette, Gemahlin des großen Kurfürsten, die ersten Kartoffeln auf ihrem Gut Betzow. Ja, damit könnte man eigentlich behaupten, dass die Kartoffel inversiv ist, also dass sie einfällt, aber gewollt in Europa. Gibt natürlich auch andere Pflanzen, die invasiv sind und Tiere, die invasiv sind. Aber in dem Fall, war es eine gewollte Sache. Finde ich aber verrückt, dass, ich weiß jetzt nicht die Temperatur in Peru, aber dass die Kartoffel sich so ungehindert verbreiten konnte. Ja, also dass die sehr unverwüstlich ist, was die Temperaturen betrifft. Die ist wenig, ich glaube bei Farmville oder wie sie die ganzen Spiele heißen, da ist die Kartoffel auch so eine Pflanze, die man einfach im Herbst erntet. Ja? Oder die kann man 2-mal ernten im Jahr. Also unverwüstlich diese Pflanze und schmeckt fantastisch. Gut, machen wir weiter mit der nächsten Bild. Bild 107, Brunnen und Tränke. Vielfältig sind in früheren Zeiten die Formen der fließenden Brunnen. Oft sind sie mit Figuren und Zierat geschmückt. Brunnenheilige beschirmen ihren Bezirk, zum Beispiel St. Florian, der aus einem Kübel auf ein brennendes Haus Wasser gießt. Der Brunnen gibt Gelegenheit zu schöpfen, zu trinken und zu tränken und wird so oft zum Mittelpunkt in dem werklichen Leben der Kleinstadt. Bild 108. Geflügelhof. Die Geflügelzucht gehörte stets zu den besonderen Aufgaben der Gutsherren. Galt es doch vor allem, die Tafel mit diesen besonders geschätzten Braten zu versorgen. Man hielt sich vielerlei Geflügel, darunter auch Seltenes und Kostspieliges, doch nicht nur zur Belebung der Speisekarte. Man hatte auch seine Freude an den Tieren und untergab sich gern mit prunkhaft aussehenden Federvieh. So, ich habe es gar nicht erwähnt, das war Stadt- und Landleben. Jetzt kommen wir zum Alltag und Festtag. Bild 109. Gobelin-Wirkerei. Die mittelalterliche Bildwirkerei erlebt im 17. und 18. Jahrhundert eine neue Blüte. Nach der von der Familie Gobelin begründeten, von der Ludwig XIV. Verstaatlichten Manufakturen in Paris wurden auch in Deutschland, Berlin und München unter fürstlichem Schutz stehende Gobelin-Fabriken angelegt, in denen nach Künstlerentwürfen Teppiche von Riesenausmaßen gewebt wurde. Man könnte also sagen, diese Teppiche sind die Poster oder
ja, die Poster oder die Tapete von damals gewesen. Macht man heute nicht mehr. Ich glaube, das ist auch ein tierischer Staubfänger. Aber gut. Bild 101. 110. Obstbaumzucht. Neben Handel und Gewerbe suchte der große Kurfürst auch die Landwirtschaft, vor allem die Obstbaumzucht in seinem Staate zu heben. Er bestimmte, dass jeder Bräutigam vor der Hochzeit 6 Obstbäume pflanzen und 6 pfropfen musste, siedelte holländische Kolonisten im Lande an, von deren Kenntnisse in Obst- und Gemüsebau die Bevölkerung lernen sollte. Was natürlich auch der Kartoffel zugute kam. Bild 111. Hafen mit Tabakballen. Unter den Handelserzeugnissen aus Übersee nahm seit dem 17. Jahrhundert neben Tee, Kaffee und Gewürzen der Tabak einen bedeutenden Rang ein. Von Virginien, Kuba und Santo Domingo und der anderen Inseln wurde er in Europa eingeführt. Angepflanzt wurde er hier erst später in den wärmeren Ländern, zum Beispiel im Balkan. Der Transport geschah in Ballen und Fässern, die zum Teil auch schon bestimmte Faktoreizeichen trugen. Ja, klar, Kaffee, Tee wirkt alles anregend und natürlich auch der Tabak wirkt anregend. Natürlich hat er hier seinen Siegeszug gefeiert. Bild 112. Besuch beim Juwelier. Die alte deutsche Begabung für Kraft, für kunstvolles Bearbeiten von Gold und Edelstein, die schon im Mittelalter köstliche Werke zeitigte, stieg im 16. Jahrhundert zu neuer Blüte und gipfelte schließlich in den berühmten Werken der Augsburger Goldschmiede wie Enderlein, Jamnitzer unter anderen. Selbst die Wunden des Dreißigjährigen Krieges konnten die deutsche Freude am schönen Schmuck nicht auslöschen. Und das nächste Bild, 113. Die Ahnengalerie. Familientradition und Familienforschung hat der Adel stets als eine seiner vornehmsten Pflichten betrachtet. In Familienchroniken wurde die Geschichte des Geschlechtes festgehalten. Um aber auch eine dauernde Vorstellung von den einzelnen längst verstorbenen Voreltern zu haben, besaß jedes Schloss seine Ahnengalerie, worin der Besucher die Bildnisse sämtlicher Generationen bewundern konnte. Also ich für meinen Teil finde das immer gruselig. Das sind ja meist immer solche langen Gänge, zumindest sieht man es in Film und Fernsehen so. Und dann stehen dann die Ahnen links und rechts und starren einen so an. Nee. Das lädt natürlich für Gruselgeschichten ein. Gut. Und das letzte Bild für heute, Bild 114. Spaziergang auf den Festungswällen. Die Festungswälle mit ihren mächtigen Gräben und Terrassen, mit ihren weiten Ausblicken boten der vornehmen Gesellschaft gute Gelegenheit, im Freien zu Luftwandeln und sich dem Genuss einer gesicherten Welt zu überlassen. Aus diesen Festungswällen sind heute, da ihr Verteidigungswert lange überholt ist, meistens idyllische Promenaden und Anlagen geworden. So, das war's für heute. Nochmal kurz ein Wort zu meiner Gesundheit, weil ich ja doch sehr lange abwesend war. Viel zu lange. Das ist immer noch nicht ganz weg. Ich weiß nicht, woran es liegt. Vielleicht bin ich ja gegen irgendetwas allergisch. Kein Schimmer. Ich habe zwar, das will ich jetzt hier nicht so sehr ausbreiten, aber ich nehme Medikamente, die mein Immunsystem ein wenig runterdrücken. Und da hat man als Nachteil nun mal, dass man, dass Erkältungen und solche Geschichten einfach besser reinhauen. Man kann also einfach sagen, mein Immunsystem ist nicht auf 100%, sondern auf 90% oder auf 85%, wie man jetzt noch möchte, wie man es jetzt einordnen möchte. Und dementsprechend dauern solche Erkältungen etwas länger, bis sie bei mir abklingen wieder. Und aktuell bin ich aber trotzdem irgendwie nicht verschnupft, aber ich habe immer einen dicken Kloß im Hals. Vielleicht habe ich eine Stauballergie, ich weiß es nicht, keine Ahnung. Nichtsdestotrotz mache ich dennoch weiter. Denn das will ich doch trotzdem weiter vorführen, ist einfach nur ein bisschen blöd, dass man genau für solche Sachen wie Vorlesen, sollte man eben nicht einen Kloß im Hals haben oder verschnupft sein und nasal klingen. Das ist nun mal jetzt das Problem, das ich habe. In anderen Bereichen hätte ich wahrscheinlich damit kein Problem und könnte weitermachen wie bisher. Aber hier ist es ein bisschen blöd. Wahrscheinlich, wenn ich ein Typ wäre, der die ganze Zeit Spiele spielt, dann wäre es auch kein Problem, weil da ist der Fokus ja auf dem Spiel und nicht auf mich. Ich bin ja eher so, der Gastgeber, wenn man so will, und die Hauptattraktion ist ja das Spiel. Da spielt es keine Rolle, ob ich jetzt nun nasal klinge oder nicht, nur am Rande. Aber bei sowas hier, wenn ich was vorlesen möchte,
wo es ja auf die Stimme schon ankommt, ist die Sache natürlich etwas anders. Und da möchte ich einfach nicht, dass euch so, ja, euch das so zeigen. Oder das mit, manche hören mir auch nur zu. Ist ja nicht so, dass alle nur das Video schauen. Manche hören mir auch einfach nur zu, weil ich anscheinend eine angenehme Stimme habe. Ja, also deswegen möchte ich das euch nicht so bieten und das euch was Besseres geben. Ich bin am Überlegen, wenn ich dann das dann endlich mal geschafft habe mit dem Livestream, ich weiß nicht, gibt es da ein deutsches Wort für, dann würde ich das natürlich dann davon abwägen, weil das ist ja dann, da ist ja der Mittelpunkt eigentlich die Interaktion zwischen euch und mir, ja. Und meine Stimme ist da ein bisschen zweitrangig, was das betrifft. Ich denke mal, da hättet ihr auch eine gewisse Vergebung mit mir. Aber da muss ich erst nochmal schauen, wie wir das machen. Ich habe da schon ein paar Ideen, wie wir das mit dem Livestream machen. Da werde ich jetzt nicht komplett alles schon mal einüben und dass ich für euch das fließend vorlesen kann, sondern das würde ich dann mit euch zusammen machen. Wir werden sehen, wie das dann läuft. Mal gucken. Vielleicht gibt es einfach mal eine Fragerunde oder was weiß der Teufel. Gut, dann war es das für heute. Und dann sehen wir uns das nächste Mal bei. Korrekt. Lasst uns lesen. Bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Tschüssi.